Hedwig Jagiellonika war eine polnische Prinzessin aus der Jagiellonen-Dynastie, sie war ab 1535 Kurfürstin von Brandenburg. Leben Hedwig war die Tochter des polnischen Königs Sigismund I., von Polen aus seiner Ehe mit Barbara Zapolya, Tochter des ungarischen Palatins und Magnaten Stefans Apolya. Sie heiratete am 1. September 1535 in Krakau den brandenburgischen Kurfürsten Joachim II. Sie begleitete ihren Gatten 1541 auf den Reichstag zu Regensburg. Als Joachim die Lutherlehre annahm, blieb sie zeitlebens bei ihrem katholischen Glauben, was ihr der Ehegatte nach Interventionen aus Krakau zusicherte. Nach dem Tod Joachims 1572 lebte Kurfürstin Hedwig auf Burg Rupin in Altrupin. Sie starb dort am 7. Februar 1573. Nachkommen aus der Ehe mit Kurfürst Joachim gingen mehrere Kinder hervor. Elisabeth Mark Allen, Mark Gräfin von Brandenburg, verheiratet mit Herzog Franz Otto von Braunschweig-Lüneburg. Sigismund Prinz von Brandenburg, Erzbischof von Magdeburg und Bischof von Halberstadt. Hedwig Prinzessin von Brandenburg, verheiratet mit Herzog Julius von Braunschweig-Wolfenbüttel. Sophia Prinzessin von Brandenburg, verheiratet mit Wilhelm von Rosenberg. www.katholische.de PP.de Untertitelung des ZDF, 2020